Die zahnärztliche Schlafmedizin ist in den vergangenen Jahren immer relevanter geworden. Weit verbreitet und vielfach als störend empfunden ist hier das Schnarchen, was ein wichtiges Anzeichen für die sogenannte Schlafapnoe sein kann. Hierbei handelt es sich um Atemaussetzer in der Nacht, die teilweise 100-fach auftreten und sich gesundheitlich negativ auswirken können. Tagesmüdigkeit und Konzentrationsmängel sind die häufigsten Symptome. Im Schlaflabor wird genau analysiert, welche Probleme auftreten und wie man medizinisch entgegenwirken kann. Oft wird ein sogenanntes CPAP-Gerät verschrieben, das aber aufgrund von Größe und Technik die Patienten vielfach stark belastet und so nicht zufriedenstellt. Der Apparat ist auch ganz schön laut, dann hat man so einen langen Schlauch dran an diesem Gerät, was da unten steht. Und bewegen kann man sich im Bett damit auch nicht, jedenfalls ich nicht. Dann hat das Ding die ganze Nacht eben immer Geräusche gemacht. Wenn man nachts auf Toilette muss man es abnehmen. Oder das Gerät hat man runtergerissen, was mir zu Anfang oft passiert ist, wenn man sich nachts dreht. In vielen Fällen bietet sich eine alternative Lösung mit einer Schlafapnoe-Schiene an, die von fachkundigen Zahnärzten individuell angefertigt wird und schonend für eine starke Reduzierung der nächtlichen Atemaussetzer sorgt. Zahnarzt Sascha Vogtländer aus Neubrandenburg ist Experte in Sachen dieser sogenannten Unterkieferprotrusionsschiene und erklärt, worauf es ankommt. Also wenn wir einen klaren Befund haben aus dem Schlaflabor, kommen die Patienten dann zu uns in die Zahnarztpraxis. Wir besprechen den Befund und das weitere Vorgehen. Und dann ist es ganz klar so, dass wir unsere Patienten aktiv unterstützen. Wir haben viele Patienten, die kommen zu uns, weil sie nachts schnarchen oder Atemaussetzer haben, weil nachts die obere Atemmuskulatur erschlafft. Und da kommt hier unsere Somnodent-Schiene ins Spiel. Sie sorgt über den Vorschub des Unterkiefers zur Öffnung der oberen Atemwege, indem sie das Gewebe der oberen Atemwege strafft und somit offen hält. Entscheidend ist, dass Patienten mit dieser Lösung effektiv geholfen werden kann und die Beschwerden minimiert werden. Die Zahnschiene wird durch Sascha Vogtländer perfekt auf jeden Patienten maßgenau angepasst, sodass diese bequem sitzt und optimal wirkt. Ja, er hat dann Abdrücke gemacht und dann nochmal anhand meiner Unterlagen geguckt, wie er die Schiene baut. Und dann habe ich die Schiene bekommen und seitdem bin ich super zufrieden damit. Also ich habe so gut wie keine Aussetzer mehr, ich schnarche nicht mehr, mir geht's besser. Wie eine solche Schiene für eine schnarchfreie und erholsame Nacht sorgen kann, erfahren Sie unter www.zahn-schlaf-medizin.de.